Hinterfußi zittert. Damit es ein Prachtkater wird. Jetzt hat er das große Zittern. Oh, das Fussi zittert. Fussi zittert. Fussi zittert. Jetzt sind wir dann satt. Jetzt ist es leer. Alles leer gesoffen. Alles leer gesoffen. Nix mehr da. Nix mehr da. So. Einmal Fussi schlecken. Du hast ja sauber angesaut. Dann schön fertig putzen. Okay. Jetzt ist es ein Prachtkater.